Lieben, schön, dass ihr eingeschaltet habt zu meinem ersten YouTube-Video. Ich bin ein bisschen aufgeregt, muss ich sagen. Es fühlt sich total komisch an, jetzt hier einfach zu sitzen und mit einer Kamera zu reden. Aber ja, ich habe das Video jetzt schon ganz lange vor mir hergeschoben. Ich habe schon vor ein paar Monaten auf Instagram gefragt, was ihr für Fragen habt, ob ihr mal möchtet, dass ich ein bisschen erkläre, wie das so mit meinem Au-pair-Jahr abläuft. Genau, erstmal für alle, die keine Ahnung haben, was ich hier überhaupt gerade mache. Also, ich bin Emilia, ich bin 18, ich komme aus Deutschland, aus der Nähe von Köln. Genau, ich bin jetzt gerade hier in England als Au-pair seit Juli 2018 und ich wohne südlich von London. Ich muss hier manchmal nach unten gucken, ich habe hier meine Notizen. Also, ich habe 2 Mädchen. Ich habe ein Mädchen, das ist 5 und eins, das ist 8. Ja, ich finde das Alter super, die sind beide schon in der Schule. Genau, aber zu den Aufgaben von einem Au-pair generell komme ich auch gleich nochmal. Genau, erstmal die Fragen über mich selbst, die mir gestellt wurden. Also erstmal geht es mir gut. Ja, also mir geht es auf jeden Fall gut. Ich bin super, super glücklich hier. Ich habe mir hier jetzt wirklich einen Freundeskreis aufgebaut. Ich meine, ich bin jetzt auch schon ein halbes Jahr hier und es gibt natürlich immer Phasen, da geht es einem besser und Phasen, da geht es einem nicht so toll. Aber generell muss ich wirklich sagen, es war die absolut beste Entscheidung, dieses Auslandsjahr zu machen. Es war die beste Entscheidung, ein Au-pair-Jahr zu machen und ich bin super, super glücklich. Genau, die nächste Frage war, vermisse ich meine Freunde und meine Familie sehr, habe ich viel Heimweh? Also erstmal zu dieser ganzen Heimweh-Problematik oder zu dieser ganzen Heimweh-Frage. Ich muss sagen, ich hatte super, super Angst davor, dass ich total Heimweh haben werde, weil ich bin ein Mensch, ich tendiere zu Heimweh. Aber hier muss ich ganz ehrlich sagen, ich hatte fast keinmal Heimweh. Ich hatte vielleicht 2-mal in diesem halben Jahr hatte ich Heimweh. Also natürlich vermisst man seine Freunde und seine Familie die ganze Zeit, manchmal mehr, manchmal weniger. Aber ganz generell ist es einfach so, dass man hier so abgelenkt ist von dem Leben, was man führt und von den Freunden, die man hier findet und ja, also wenn es einem gut geht, dann hat man kein Heimweh. Natürlich ist es manchmal so, dass man irgendwie denkt, oh, es wäre jetzt schon schön, den Tag mit meiner Familie oder mit meinen Freunden zu Hause zu verbringen. Meine Familie hat mich hier aber schon besucht und ich war auch zu Weihnachten jetzt zu Hause und sowas ist auch immer möglich. Ja, meine Freunde habe ich jetzt auch kürzlich gesehen, oder jedenfalls die meisten. Und so lässt sich das auf jeden Fall machen. Also mit Heimweh ist hier wirklich eines meiner kleinsten Probleme. Genau, bist du privat oder mit einer Organisation gekommen? Ich bin mit einer Organisation hier. Ich habe mich in Köln mit der Organisation Multikultur verbunden und die haben mich dann weitergeleitet hier quasi an die Organisation Rainbow Au-pairs. Und Rainbow Au-pairs ist wirklich eine Organisation, die kann ich jedem ans Herz legen. Die vermitteln nach England, also in die Nähe von London. Und das ist eine, im Vergleich würde ich sagen, etwas kleinere Organisation. Aber dadurch, dass sie relativ klein ist sie total familiär. Also die Cynthia, die das betreibt, die kennt jede Familie, die kennt jedes Au-pair beim Namen. Also sie ist wirklich Wahnsinn. Sobald man ein Problem hat, man kann sich bei ihr melden, man kriegt innerhalb von wenigen Stunden immer eine Antwort. Wenn es einem mal nicht so gut geht, man fühlt sich immer irgendwie gut supported. Und ja, am Anfang habe ich mich manchmal an die Organisation in Deutschland, also als ich noch nicht hier war, habe ich mich manchmal an die Organisation in Deutschland mit Fragen gewandt. Also man hat immer genug Ansprechpartner. Ich würde es jedem empfehlen, mit einer Organisation ins Ausland zu gehen, wenn ihr das vorhabt. Genau, was auch noch gut ist an der Organisation, mit der ich jetzt hier bin, gerade am Anfang war es so, dass ich mit ganz vielen anderen Au-pairs irgendwie verbunden wurde. Also man wird tatsächlich so verkuppelt mit ganz vielen anderen Au-pairs, Jungen wie Mädchen, die auch hier in der Nähe sind. Also so hat man überhaupt kein Problem, Freunde zu finden. Natürlich, im Endeffekt sucht man sich seine Freunde immer noch selber aus, aber man hat einfach ganz viele Möglichkeiten, neue Menschen kennenzulernen. Und wenn man diese Möglichkeiten auch beim Shop verpackt, dann hat man überhaupt gar kein Problem, Anschluss zu finden. Genau, es werden auch ganz viele Veranstaltungen, Events oder irgendwelche Ausflüge organisiert, an denen man nie teilnehmen muss, aber immer kann. Regelmäßig gibt es sogenannte Coffee Mornings. Die sind meistens im Starbucks und die werden dann in London veranstaltet und jeder, der dann irgendwie in der Nähe von London wohnt, kann dann dorthin kommen. Dort trifft man dann ganz, ganz viele andere Au-pairs, mit denen man sich dann austauschen kann, wie es einem geht. Und ja, das lohnt sich eigentlich immer, ob man jetzt schon Freunde gefunden hat oder gerade ganz am Anfang da ist. Es ist immer schön, neue Leute kennenzulernen. Sobald man irgendwie offen ist und hierher kommt mit
ja, auch mit der Lust, neue Leute kennenzulernen, ist das überhaupt gar kein Problem, gerade wenn man mit einer Organisation hier ist. Ja, man kann natürlich auch privat herkommen, das machen sehr, sehr viele. Ja, eine gute Sache am Privaten ist einfach, dass man nichts bezahlt. Also es ist dahingehend einfacher, man geht mit viel mehr Risiko hierher. Eine meiner besten Freundinnen hier ist privat hergekommen. Ich finde es super mutig und es kann auch, wie bei ihr zum Beispiel, super gut funktionieren, aber es kann auch total in die Hose gehen. Deswegen, ich würde immer empfehlen, mit einer Organisation so etwas zu machen, weil es ist schon ein großer Schritt. Was sind die Aufgaben eines Au-pairs ganz generell? Also, es ist natürlich in jeder Familie unterschiedlich und ich kann selbstverständlich auch nur für meine Familie und für meine Erfahrungen bzw. das, was ich so mitbekomme, reden. Bei mir ist es so, dass ich morgens die Kinder zur Schule fahre. Also ich habe auch ein Auto. Ich musste mich auch dran gewöhnen, hier auf der linken Straßenseite zu fahren, was auch am Anfang eine ziemliche Herausforderung war. Also ich fahre die Kinder morgens zur Schule, hole sie nachmittags wieder ab. Zwischenzeitlich habe ich komplett Freizeit. Also natürlich muss ich meine Freizeit auch so einteilen, dass ich natürlich auch die Sachen, die ich zum Beispiel im Haushalt machen muss, worauf ich auch gleich zurückkomme, auch irgendwie unterbekomme. Aber im Großen und Ganzen habe ich in der Zeit, wo die Kinder in der Schule sind, frei. Und das ist eine ziemlich lange Zeit. Also man hat genug Freizeit als Au-pair. So viel kann ich schon mal sagen. Ja, und dann ist natürlich auch noch die Aufgabe eines Au-pairs, das Haus irgendwie sauber zu halten. Da muss man aber natürlich aufpassen, weil gerade wenn man ohne Organisation herkommt, ist es so, dass ganz viele Familien einen ein bisschen ausnutzen und ja, probieren einen so ein bisschen als Putzfrau, Hausmädchen einzubringen in die Familie und das ist natürlich überhaupt nicht die Aufgabe eines Au-pairs. Die Aufgabe eines Au-pairs ist, das Chaos der Kinder zu beseitigen, das eigene Chaos zu beseitigen, das Haus sauber zu halten, das Kinderzimmer regelmäßig zu staubsaugen, die Betten regelmäßig zu beziehen der Kinder und die Betten von einem selbst und die Wäsche der Kinder zu machen, die Schränke der Kinder sauber zu halten oder ordentlich zu halten, abends die Schuluniform rauslegen. Sowas ist die Aufgabe eines Au-pairs, also alles, was die Kinder betrifft. Aber darüber hinaus ist es auch eigentlich nicht wirklich unsere Aufgabe, das Haus sauber zu machen. Also definitiv nicht. Ja, und dann kommen wir auch schon zur letzten Frage. Wem würde ich ein Au-pair-Jahr empfehlen? Also ein Auslandsjahr ganz generell würde ich tatsächlich jedem ans Herz legen. Ich finde, das ist die beste Möglichkeit, nach dem Schulalltag irgendwie mal was Neues zu machen, was Neues zu erleben, ein neues Land zu sehen, eine neue Sprache zu lernen. Ich finde, das hat wirklich eigentlich ausschließlich Vorteile. Ich muss auch nicht sagen, oder ja, das habe ich auch von vielen Freunden hier gehört, man findet sich wirklich absolut selbst. Also dieser Spruch, dass man, wenn man ins Ausland geht, sich selber findet und ja, zu sich selbst nochmal eine ganz andere Verbindung hat, das stimmt wirklich. Also dadurch, dass man vor so viele Herausforderungen gestellt ist, die man alleine bewältigen muss, dadurch, dass man gerade am Anfang wirklich komplett auf sich alleine gestellt ist, kriegt man ein ganz anderes Verhältnis zu sich selber und es ist wirklich eine unfassbar einzigartige Erfahrung und ich glaube, das würde auch jeder bestätigen, der das ja auch gemacht hat. Also ich würde es jedem ans Herz legen, allerdings ist der Au-pair natürlich nochmal etwas spezieller. Dafür, dass man ein Au-pair sein kann, muss man selbstverständlich Kinder lieben. Man muss Lust haben auf Herausforderungen, aber auch auf ganz viel Verantwortung, weil man muss sich vorstellen, natürlich ist es nicht deine Aufgabe als Au-pair, die Kinder zu erziehen, aber du musst natürlich die Erziehung der Eltern mittragen und du musst natürlich den Kindern die gleichen Werte vermitteln wie die Eltern. Also du musst ein gutes Vorbild sein, also du hast schon sehr, sehr viel Verantwortung. Praktisch, aber auch emotional gegenüber den Kindern. Und das ist schon etwas, das ist nicht jedermanns Sache. Du musst ja schon ein bisschen strukturiert und ordentlich sein. Das ist jetzt ein bisschen ironisch, dass ich das sage, weil ich bin eigentlich eine ziemlich chaotische Person. Aber man muss einfach, wenn man als Au-pair arbeitet, ein bisschen sich angewöhnen, Ordnung zu halten und ja, einfach ein bisschen strukturiert zu sein, weil man hat im Endeffekt die Aufgabe, Struktur in eine Familie zu bringen, die auf ein Au-pair angewiesen ist. Und dafür muss man einfach so ein paar Voraussetzungen mitbringen. Aber die kann man sich auch aneignen. Also ich bin das lebende Beispiel dafür. Man muss natürlich offen sein, neue Leute kennenzulernen und man muss da auch Lust drauf haben. Also wenn man jetzt eine Person ist, die eigentlich sagt, boah, eigentlich will ich den ganzen Tag nur alleine sein und in meinem Zimmer chillen, dann ist es vielleicht ein Au-pair in einem anderen Land nicht wirklich das Beste für einen. Und man muss auch ein bisschen Englischkenntnisse oder je nachdem, in welches Land man geht, aber man muss schon sprachliche Kenntnisse mitbringen. Also selbstverständlich lernt man in diesem Jahr enorm mit der Sprache. Also man macht enorme Fortschritte und ich sage auch überhaupt nicht, man muss perfekt
diese Sprache sprechen, wenn man ins Ausland geht als Au-pair. Was ich allerdings sage ist, man sollte so flüssig sprechen, dass man dass man Probleme kommunizieren kann. Weil das ist tatsächlich was, wenn man Probleme nicht kommunizieren kann auf sprachlicher Ebene, hat man einfach gerade am Anfang wirklich manchmal Probleme. Ich konnte relativ gut reden, aber ich hatte jetzt auch kein perfektes Vokabular und man hat immer Hilfe, also man kriegt es immer hin. Und man muss auch sagen, wenn man aus Deutschland kommt, ist es auch oft so, dass die Engländer sehr überrascht sind davon, wie gut man schon Englisch spricht, weil ich glaube, die Bildung der englischen Sprache in Deutschland ist wirklich sehr, sehr fortgeschritten. Und dadurch ist es meistens so, dass man dann schon sehr gutes Englisch spricht, mit dem man hier definitiv total gut über die Runden kommt. Ich hatte total die Angst davor, dass mein Englisch nicht reicht und mein Englisch hat mehr als gereicht. Also macht euch darüber nicht zu viele Sorgen und Gedanken. Ja, und last but not least, man muss natürlich kein großes Problem damit haben, ein bisschen Haushalt zu machen. Es ist aber tatsächlich nicht der Mittelpunkt des Lebens eines Au-pairs. Also es gibt sehr, sehr viele wichtigere Dinge in einem Leben von einem Au-pair, aber Haushalt muss natürlich auch jetzt nicht das sein, was man am meisten hasst auf der Welt. Ja, also ganz generell, ich finde Au-pair ist eine wahnsinnig gute Möglichkeit, ein Jahr nach der Schule zu verbringen, wenn man noch nicht genau weiß, was man machen möchte, wenn man noch so ein bisschen mehr sich selbst kennenlernen möchte, um zu entscheiden, was man studiert, was man im Endeffekt als Beruf auch ausüben möchte. Wenn man sich dafür entscheidet, ein Au-pair zu sein in einem anderen Land, würde ich immer empfehlen, mit in eine Organisation zu gehen. Wenn man nach England gehen möchte, lege ich euch sehr Rainbow Au-pair ans Herz. Ich finde, es ist eine super, super tolle Organisation. Die Cynthia, die sich um diese Organisation kümmert, also der diese Organisation gehört, ist eine super, super tolle Frau, die einen immer unterstützt. Ja, also das kann ich euch wirklich nur ans Herz legen. Ja, und so viel erstmal dazu. Vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Ich werde, wenn es euch interessiert, nochmal ein Video darüber drehen, wie genau die Vermittlung mit einer Organisation abläuft, also wie genau dieses Verfahren ist. Und wenn ihr noch andere Fragen habt, schreibt die mir sehr gerne entweder über Instagram, über die Privatnachrichten oder einfach hier unten in die Kommentare. Vielen Dank fürs Anschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!